Was machen die Leute schon Pause? Ja, wir kämpfen schon mit Equipment. Wir kämpfen mit Equipment. Ich habe ein altes Stück dabei, die sind ein bisschen. Also deine andere sind ein bisschen besser. Nicht wintertauglich. So, 125 muss gut sein. Dann machen wir den da noch. 100. Solange die Leute an der arbeitet, bis sie mal die Natur aufnehmen. Das ist eine Kamikaze-Aktion da runter mit dem ganzen Gepäck. Aber ich sehe sie schon auf dem Boden liegen. Ja. So, jetzt. Dankeschön. Sind wir gleich lang. Also. Lieber schlecht fahren als gut laufen.
Ich hab schon gedacht, ich will halt nicht. Oh. Noch ein Stück vor, oder? Ich weiß nicht, entweder nur oder zurück. Ich meine. Ich denke fast zurück vielleicht. Weil wir sind schon ziemlich gelaufen. Hilfe! Da runter, oder? Stalker. Hä? Hier doch drauf, aber glaub, oder? Hartenstein. Hartsteinkreuz 0,2. Und gleich da. Ja, also. Super. Ich mich, das muss gut gehen jetzt. Das hab ich noch. Weiß ich nicht, Papa. Schafft's. Joachim, du musst den Papa filmen. Da haben doch drauf, wenn er kommt. Ja, guck, guck. Das war doch nix. Platz da! Platz da! Es ist Ein Elend nimmt seinen Lauf. einmal durch Alaska. Super. Ich sehe überhaupt nicht, wo ich hinfahre. Oh je. Papa, soll ich dich anschauen? Oh Gott. Das fängt genauso an wie Laufen. Wir sind schon durchgeschwitzt und durchnässt, bis ihr da unten ankommt. Ja, wohl wahr. Ich bin voll witzig, Papa. Geil. Papa, komm. Ein echter Traum. Das ist richtig schön. Traumhaft. Ist richtig hier, oder? Ich denke schon, ja. Müsste passen, ja. Ich denke schon. Ist mal doch richtig? Ich weiß nicht, ich denke schon.
bisschen anders aus. Halt. Hä? Sieht alles ein bisschen anders aus. Ja, aber da runter zu stimmt schon. Wir kommen auf den Querweg. Ja, was viele Schuhe. Hä? Was viele Schuhe. Okay. Pass auf deine Schuhe auf, verlierst du nicht. Ja. Jetzt habe ich die Jacke noch nicht machen. Ist drauf. Aber umziehen musst du gleich ausziehen, ausklopfen. Ja, da anziehen. Kann schon mit dem Schlitten durchfahren, Papa. Das Muli auf alle Viere. Voll witzig. schon viel. 23 Kilo heute bei. 23 Kilo. Vom Ruf. Oha. Richtig schön. Ja. Jawohl.
tatsächlich. Ja, ja. Ach, jetzt ist es Die machen Profis immer. Spartanische Unterkunft. Dreieckstarp, 2 Schlafsäcke drunter. Und hier der Biwaksack, sogenannte minimalistische Unterkunft. Was ist? Halleluja! Wer blendet mich hier bei Wind und Oh, da Nebel? fühlt man sich richtig geblendet. So, jetzt gibt es erstmal okay. Etwas mühsam war es diesmal mit dem Feuer, Ja. aber jetzt brennt's. Das war mühsam, ja. Ja. Das stimmt. Aber jetzt haben wir langsam einen schönen Bluttöner. Sieht gut aus. Im Kleewasser liegt mal wieder der halbe Wald. Ja, ja.
Sieht gut aus. Guck. Schön Kokain. Der Mond ist richtig hell, Papa. Ja, hier sieht man den Herr Ammann bei der Arbeit. Irgendwann so zwischen 0 Uhr und 3 Uhr morgens. Ganz ehrlich, es ist richtig kalt hier. Wir frieren uns echt Arsch ab. Wir haben keine 3 Uhr. Ich habe was gesagt zwischen 0 Uhr und 3 Uhr. Ja. Hier haben wir ein kleines Feuerle, wo es so lustlos vor sich dahin glimmen tut. Naja, das sieht ein bisschen freudlos aus, gibt auch nicht richtig warm. Da ist Julia. Das sieht man gar nicht. Ist verschwunden im Nirvana. Ja, und die Joachim kümmert sich eigentlich fast schon die ganze Nacht ums Feuerholz. Da muss ich jetzt wirklich mal ein dickes Lob aussprechen hier, weil es gibt gleich die letzte Runde Glühwein. Und dann müssen wir noch mal ein bisschen anfeuern. Füßle aufwärmen. Und vermute ich mal, dass wir die Nacht so einigermaßen überstehen. Jo. So, guten Morgen Welt. Wir sind jetzt ca. 4:15 Uhr. Ja, die Nacht war doch etwas derber wie geplant. Schneestürme, Eisregen. Ist alles eingefroren jetzt heute Morgen. Ein bissiger, kalter Wind. Wird noch Schneestürme gebracht in den nächsten Tagen. Das heißt für uns, wir werden jetzt leider ziemlich schnell abbauen müssen. Joachim hat unter seinem Biwak-Zelt geschlafen, da war es einigermaßen okay. Julia und ich hatten halt nur einen Tab, wo man einseitig abgespannt hatte. Und heute ist die Nacht natürlich durchgezogen, wie noch was. War nicht schön. Nach einer Stunde im Schlafsack, ca. 2-3 cm Schneedecke über uns. Immer wieder alles weggeblasen. Also heute Nacht müssen wir mal kapitulieren. Da vorne stehen die anderen Ganoven. Und jetzt um 4:30 morgens müssen wir noch mal durch den halben Schwarzwald. Gute Stunde zurück. Und wir schauen, dass wir gesund nach Hause kommen. Ist halt ziemlich gefährlich jetzt wegen der Bäume. Momentan geht es gerade, aber zum Teil pfeift da richtig der Wind durch und die Baumwipfel zieht es schon richtig rum. Ja. Gut, das war's von dieser Tour. Leider hat es nicht geklappt bis morgen früh, aber wir haben gekämpft und zwar hart. Tschüss.